Ich bin der Weg und die Wahrheit und das Leben. Niemand kommt zum Vater, außer durch mich. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Euer Herz lasse sich nicht verwirren. Glaubt an Gott und glaubt an mich. Im Haus meines Vaters gibt es viele Wohnungen. Wenn es nicht so wäre, hätte ich euch dann gesagt, ich gehe, um einen Platz für euch vorzubereiten. Wenn ich gegangen bin und einen Platz für euch vorbereitet habe, komme ich wieder und werde euch zu mir holen, damit auch ihr dort seid, wo ich bin. Und wohin ich gehe, den Weg dorthin kennt ihr. Thomas sagte zu ihm: Herr, wir wissen nicht, wohin du gehst, wie sollen wir dann den Weg kennen? Jesus sagte zu ihm: Ich bin der Weg und die Wahrheit und das Leben. Niemand kommt zum Vater, außer durch mich. Wenn ihr mich erkannt habt, werdet ihr auch meinen Vater erkennen. Schon jetzt kennt ihr ihn und habt ihn gesehen. Philippus sagte zu ihm: Herr, zeig uns den Vater, das genügt uns. Jesus antwortete ihm: Schon so lange bin ich bei euch und du hast mich nicht erkannt, Philippus. Wer mich gesehen hat, hat den Vater gesehen. Wie kannst du sagen, zeig uns den Vater? Glaubst du nicht, dass ich im Vater bin und dass der Vater in mir ist? Die Worte, die ich zu euch sage, habe ich nicht aus mir selbst. Der Vater, der in mir bleibt, vollbringt seine Werke. Glaubt mir doch, dass ich im Vater bin und dass der Vater in mir ist. Wenn nicht, glaubt wenigstens aufgrund der Werke. Amen, Amen, ich sage euch, wer an mich glaubt, wird die Werke, die ich vollbringe, auch vollbringen. Und er wird noch größere vollbringen, denn ich gehe zum Vater. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, warum ist es Jesus so wichtig, dass alles, was er ist und was er tut, im Vater ist und dass er uns Wohnungen bereitet im Vater, weil die Kirche kein Aktionsverein ist. Es geht nicht darum, dieses oder jenes zu tun, schon auch, aber das tiefste und innerste Geheimnis ist nicht die Funktion, sondern das Sein im Herrn. Deshalb geht es darum, den Vater zu erkennen. Das Herz, die Seele sieht den Herrn. Erkennt im Herrn den Vater. Das allertiefste und heiligste und reinste Fundament, von dem wir alle ausgehen. Wir Menschen sind zuerst einmal in der Seele. Der Körper ist Ausdruck der Seele.
Es ist alles, kommt alles danach. Aber zuerst ist man Seele. Und die Seele schaut und im Schauen vereinigt sie sich. Und wenn wir lernen, den Vater zu schauen, dann sehen wir unseren eigenen Ursprung, unsere Identität, die ganz rein ist, die ganz heilig ist, ganz liebend ist, wo wir wirklich zu Hause sind. Und die Seele muss den Vater schauen, damit sie erkennt, ich bin nicht nur das, was ich hier auf Erden an mir sehe. Ich bin nicht nur das, was ich um mich herum erlebe oder was ich bin oder nicht bin oder tue oder nicht tue, all mein Scheitern, Sündigen und so weiter und so fort. Das alles ist Teil, aber im Wesentlichen bin ich viel mehr. Ich komme vom Vater, der mich nie aufgehört hat zu wollen und zu lieben. Und seine Heiligkeit ist meine tiefste Identität. Und je mehr die Seele in diese Klarheit und Reinheit, dieses Du des Vaters schaut in Jesus, umso mehr nimmt sie das auf, wird sie davon durchdrungen. Wir Menschen werden von unseren Eindrücken und Einflüssen durchdrungen. Wenn wir alle halbe Stunde die Nachrichten aufdrehen, dann durchdringt uns das. Wenn ich nur mit Leuten beisammen bin, die über andere schlecht reden, dann durchdringt mich das. Wenn ich viele Bilder schaue, die schlecht sind, durchdringt mich das. Und so weiter und so fort. Deshalb ist es wichtig, dass unser tiefstes Innerstes ganz eintaucht in diese heilige Gegenwart des Vaters und von dort her durchdrungen zu werden. Dass unsere Seele wirklich beheimatet ist beim Vater. Und dann wird sein Licht uns durchdringen und in allem, was wir denken, reden und tun, ausstrahlen. Das Geheimnis Gottes leuchtet in uns und durch uns auf. Und das ist das Zeugnis der Christen nach Ostern, zu dem wir alle berufen sind. Deshalb ist es Jesus so wichtig, dass wir ihn erkennen und ihn erkennen als den, in dem wir den Vater erkennen. Und deshalb bezeichnet auch der heilige Petrus die Kirche, die Gemeinschaft der Gläubigen, als einen Tempel. Aus lauter lebendigen Steinen und in der Mitte sozusagen der Eckstein. Jesus. Ein Tempel ist ein Ort der Ruhe, der Gegenwart Gottes. Abgeschirmt von der Welt, damit hier das Heiligtum Gottes sein kann. Und wir alle sind Teil dieses Tempels. Unsere Gemeinschaft soll einen Innenraum bilden, in dem diese Heiligkeit Gottes präsent ist. Deshalb ist es wichtig, dass auch wir ganz rein, gehorsam, demütig sind in allem. Wirklich gute und heilige lebendige Steine am Tempel Gottes sind. Und unser Leben ist eine Opfergabe an den Herrn.
Deshalb ist auch, wenn hier steht, dass die heilige Priesterschaft um durch Jesus Christus geistige Opfer darzubringen. Das ist die heilige Messe. Wann bringen wir unsere Gaben dar, unsere Opfergabe? Wann bringen wir uns selbst als Opfergabe dar? Das ist immer bei der Gabenbereitung, wo all unser Dienen und Mühen, unser Zeugnis geben, alles, was wir tun, dem Vater dargebracht wird. Und vereinigt wird durch den Dienst des Priesters mit dem Opfer, mit dem großen Opfer des ewigen Hohenpriesters Jesu Christi. Und gemeinsam mit dem Opfer Jesu Christi wird euer Dienst und euer Lebensopfer dem Vater dargebracht. Durch die Hände Mariens wird euer Opfer vollkommen und gereinigt. Jetzt stell dir vor, wir mit unseren Opfergaben, die möchten wir ja gar nicht dazulegen, zu dem großen, heiligen Kreuzesopfer unseres Herrn Jesus Christus. Und doch ist alles vor Gott wertvoll und er kennt alles und er schätzt alles. Wir brauchen uns nicht zu klein fühlen. Denn der Herr selbst hat uns erwählt. Niemand ist zu klein, um seine Opfergabe, sein Mühen, auch sein Versagen, sein Plagen darzubringen. Und deshalb ist es auch wichtig, dass der Priester frei ist. Die Apostel haben gesagt, wir brauchen die Diakonen, damit wir frei sind für den Dienst am Wort Gottes. Und das heißt, dass sie wirklich in dieses, wir aber wollen beim Gebet und beim Dienst am Wort bleiben. Der Priester ist dieses Teil des Tempels, dieses innere geistige Geheimnis, von dem alle anderen zehren, gestärkt werden. Wenn es die 7 Diakone gibt, die ihn entlasten von diesen äußeren Diensten, dann nicht deshalb, wie manche meinen, dass sich der Pfarrer anscheinend Gott macht und nichts tut. Es gibt sicher auch viele Mitbrüder, die diesen Freiraum missbrauchen und ihn nicht nützen, um sich zu vertiefen in den Herrn, dass sie auftanken und aufsaugen und die Kraft des Heiligen Geistes, damit dieses Geheimnis, dieses Licht Gottes sie durchdringt und von ihnen ausstrahlt und ausströmt für alle. Damit eben genau dieses Geheimnis der Gegenwart Gottes wirksam ist. Und wir brauchen das. Uns gehen die Batterien aus, vor lauter Tun, vor lauter Geschäftsführerei, der innere Sinn. Man wird innerlich aufgerieben und ausgelaugt. Und so geht es doch viel. Weil die Seelen neu lernen müssen zu trinken. Und diesem großen Geheimnis der heiligen Gegenwart Gottes. Weil auch so mancher Priester verlernt hat oder es nie wirklich als Teil seines Dienstes betrachtet hat, dass er Ausspender dieser heiligen Gnaden Gottes ist, damit es durch ihn den anderen Knechten und Nahrung zuteil wird. Schauen wir auf unsere Welt, wie leer sie ist und wie sehr sie eigentlich gerade dieses heilige Geheimnis Gottes brauchen, das sie nirgendwo finden.
weil dort, wo es gesucht wird, im materiellen, emotionalen, im Genuss, im Tun, wird es nicht zu finden sein, sondern nur im Verweilen in der heiligen Gegenwart Gottes.